Ah ja, Mann, Rudi, wie geht's dir, Rudi? Bist du fit? Gut, gut, ja. Guck mir in die Augen, guck mir in die Augen, Rudi. Bist du fit? Bist du stabil? Ja. Bist du 100% stabil? Medi, kontrolliere ihn, ob er stabil ist. Schau ihm in die Augen. Yasin, bist du da? Hermano, ja, Hermano. Komm, steig ein. T-Shirt ausziehen. Oh, du siehst sehr gut aus heute. Ich hoffe, du gewinnst. Hoffe, ich bin bereit, Hermano. Ich hoffe, du gewinnst, weil ich setze auf dich jetzt. Hm? Okay, Hermano. Ich will 10.000 wetten auf Yasin. Will jemand gegen mich wetten? 10.000 zum Warmwerden. Oh, nur eine Wette. Rudi, bist du ready, Rudi? Ja. Yasin, bist du ready, Yasin? Ready, Hermano. Red's ready to Vamos, rumble. vamos, vamos, Jungs, vamos, vamos. Oh, Konter, Konter, gib ihm eine Konter, Mann. Ja, so, genau so. Und das, siehst du, mit Konter gibst du ihm zwei zurück. Pang, pang. Ja, Mann. Schön. Oh. Hermano! Gratuliere dir. Junge, ich hab gesagt, keine Dispatches machen. Ich gratuliere Bravo, dir. Yasin, bravo, Yasin. Gib die Kohle her, Puto. Niemand will kämpfen? Also, dann kämpfst du gegen mir, Mann. Nein, nein, nein. Komm. Oh, Hermano! Hermano! Bist du ready, Nico? Wetten, Jungs, wir wetten, wetten! Wenn jemand wetten, warte, wenn jemand wetten. Hermano, ich setz auf den Paco, Mann! Wie viel? 20.000! Also, Nico, glaub an dich. Oh, Nico. Okay. Nach der Runde, also 20.000. Oh shit. Oh. Okay, Paco, okay. enttäusch mich nicht, okay? Also, Paco, bist du ready? Si, senor. Nico, bist du ready? Natürlich. Okay, gehen beide zurück an die Wand, beide zurück an die Wand. Nico wird so oft schnurren, ich sag jetzt schon. Vamos, Ja, Jungs. 3, 2, 1, fight! Wer? Ja. Gib ihm! Also 100.000 gespielt. Jetzt wird Platz erst. Kommen, Jungs, Mann! Los, Nico! Boah. Ausgeschieden, ausgeschieden, ausgeschieden. Du hast ihm so Angst gemacht, der ist einfach abgehauen, ja? Wer hätte Alle haben Angst vor mir, alle haben Angst vor Paco. Ja. Dich gesetzt, du hast gut gemacht. Jetzt kommt Hutmacher rein gegen Yasin. Das wird verdammt spannend. Ready? Let's get ready to rumble. Komm, Yasin, komm, Yasin. Oh, sehr schön. Bravo, Yasin. Konter, Konter, Konter. Yasin, Konter, Konter. Oh mein Gott, Yasin. Konter. Oh, schön, Yasin. Gib ihm Nochmal, Konter. Yasin. Ich gratuliere, Yasin ist der Gewinner. Wie es aussieht, kommen wir schon zum Finale, ja? Der Yasin gegen den Meister, ehemaliger Box-Champion-Meister Paco. Oh, Yasin gegen Paco. Ja. Bro, Das ist das Finale. Organisiere alles, ich bin der Endboss. Paco hat drei Kämpfe gehabt. Du hast nicht mal einen Kampf, einen richtigen Kampf gehabt. Ja, Dein Gegner ist ich bin aus dem Käfig raus. Die haben Angst vor mir, ich kann nichts dafür. Yasin, es tut mir leid, Bro, aber den Paco kann ich zu gut, Bro. Ja, Bro, kein Ding, Bro. Ich wette mit dem Rick 50K. Ich setze 200.000 auf den Paco, wer wettet dagegen? Ey, du, gegen mich wird eigentlich geboten. Gegen mich wird eigentlich geboten. Heide, wer tut? Soll ich wieder? Seid ihr bereit? Habt ihr alle Wette abgeschlossen? Ja. Hermano. Okay, Eine faire Kampf, ha? Ich mache dich fertig. Hohoho, die Mutter fertig. Ich habe keine Angst vor dir. Ich nehme dich auseinander. Okay, Hermano. Wie ein Weihnachtsbaum im Januar. Ich besorg dir eine zweite Augenklappe, keine Angst. Ich bringe dich zu leuchten wie ein Weihnachtsbaum. Hätte er mir gesagt. Ich bringe dich zu schmilzen wie ein Schneemann im Mai. Ich hätte es gar nicht. Und ich wünsche dir, dass beim Händewaschen deine Ärmel runterfallen. Ey, Jungs, Mann, ich weiß nicht mehr, was sagen. Bring der Lego-Schei, bring der Lego.